Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Part 7 Let's Play Minecraft. Ja, weil ihr es wahrscheinlich schon gelesen habt in den Comments oder auch sonst, wahrscheinlich blende ich es jetzt ein mit Anmerkungen oder so, habe ich einen Fehler gemacht und wow, dort hat eine Spinne am Dach. What the fuck? Krass. Wie ist echt die dort durchgekommen? Wir sind das letzte Mal schon gekommen, komisch. Nein, also was ich wollte sagen, mir hat den Ton nicht aufgenommen mit dem Headset und jetzt soll ich es nachher vertonen. Ist ein bisschen blöd und darum kommt der Part auch erst morgen wahrscheinlich, also für euch später, also einen Tag später. Und wahrscheinlich ist es ein extremer Qualitätsverlust. Und was ich noch will sagen, dort hinten seht ihr die Turmspitze dort. Das ist genau der Weg, ach, auf dem Weg zwischen meinem Haus und dem Dörfli. Das ist, dass ich es finde. Ach, das ist noch blöd zum nachher vertonen, wenn ich so Zeug sehe und ich weiß alles schon, da bin ich voll nicht erstaunt, aber egal. Jetzt baue ich aus Versehen einen Holzblock ein, obwohl ich ihn dort habe hinbauen. Genau, jetzt rege ich mich mega auf. Ja, Spinne. Sieht siehst du aus mit dem Random Mob Skin. Ja. Und jetzt komme ich dann noch auf die Idee, die komischen Minecraft Sounds zu bewundern. Also, sind ja so ganz komisch, also komisch nicht wirklich, aber anders. Minecraft 1.00. Ja. Es ist halt jetzt ein bisschen blöd gegangen, dass es nicht aufgenommen hat. Passiert mir jetzt wahrscheinlich nicht mehr, hoffe ich. Auf jeden Fall bekomme ich die Idee, hier noch ein bisschen weiter zu bauen. Nachher habe ich die Idee, noch ein bisschen einen unterirdischen Gang zu bauen. Und nachher ist der Part auch schon wieder fertig. Also ich fange an, aber da baue ich jetzt noch zwei Schichten drauf. Also zuerst die Holzschicht und nachher noch eine Steinschicht drauf. Wow, Lag, oder was war jetzt da gewesen? Der Huhn da, wollte ich eigentlich so da innen behalten, aber nachher haut es mir ab. Leider. Ja, jetzt baue ich einfach noch ein bisschen um. Nein, komm, das ist doch blöd, wenn ich es so schnell als würde ich es nachher vertonen. Schnell so, als würde ich es spielen, das ist viel gescheiter. So, bauen wir da noch ein bisschen weg, so. Jetzt da Steinblock hin. Ja komm, wie soll ich da jetzt machen? Ja, ich würde sagen, ich baue jetzt überall noch Holzblock davon und nachher wieder eine Steinschicht, oder? Ja, weil ja nicht so viel Holz. Aber Stein habe ich im Moment auch keinen im Fall. Dann gehe ich wahrscheinlich noch ein bisschen Stein farmen nachher, ein bisschen offscreen. Ja. Ich gehe nachher ein bisschen Stein farmen offscreen, nicht nur. Das ist eine Feststellung gewesen, nicht ein. So, jetzt da noch ein bisschen Stein hin. Jetzt habe ich schon keinen Stein mehr. Da noch ein bisschen Holz hin. So. Jetzt habe ich keinen Stein mehr. Jetzt baue ich da noch ein bisschen Holzreihe drauf und nachher gehe ich Holz farmen. Genau. Voll spannend. Nein, das ist verdammt blöd zum Nachvertonen, muss ich sagen. Ja, hey, momentan nur viel für die Schule zu tun, darum ist es ein bisschen verspätet mit den Let's Plays, aber jetzt baue ich das erst die Schicht weg und nachher baue ich da das Zeug im See noch weg. Ja, eigentlich ist es noch ein lustiger Part, wenn ich es nicht. Ja genau, jetzt habe ich vor dem Wochenende, was ich wahrscheinlich schon ein paar Mal gesagt habe, so Ding zu machen. Let's Play Together. Mit so Leuten. Ja, Leute. Homos. Nein, mit so einem Ding. So, also im Sinn von, was ich will sagen? Genau, so. So eine andere Welt und dann einfach so irgendetwas machen, so. Also natürlich ohne Cheat und dann auch wieder, ja, mit so ein paar Kollegen oder mit Abonnenten oder so ein bisschen Multiplayer, so mit Headset, so, ja. Ja, ihr könnt natürlich auch in Comments schreiben, was ich zum Beispiel da jetzt für einen Boden soll machen, weil wenn da Erde ist, ist ein bisschen scheisse. Jetzt habe ich aber schon wieder 20 Steine mehr. Kann ich natürlich noch ein bisschen weiterbauen. Jetzt baue ich da keinen Stein, sondern nur eine Holzschicht, was sehr komisch aussieht, aber ist egal. Und da werde ich nachher Glas hinmachen. Für da gehe ich Sand farmen am Ende vom Part, aber das schneide ich raus offscreen. Ja. Ich habe mich auch hure aufgeregt. Oh. Wenn ich merkte, dass es gar keinen Sound gehabt hat. Ja. Da ist auch noch Block da. Da ein Block da. Oh, das da unten stört. Der Rand da unten, den gehen wir noch wegmachen. So. Da gibt's mir noch ein paar Steine. Oh nein, jetzt dort hinten ist es offen. Weil ich dort weggebaut habe, jetzt geht das Huhn dort raus, seht ihr's? Es ist dann nachher plötzlich nicht mehr dort, weil ich jetzt da wegbaue. Ganz blöd ist das. Ah nein, jetzt habe ich gemerkt, dass ich jetzt muss zubauen, genau. Aber das Huhn ist trotzdem weg nachher. Auf dieser Seite kann es nämlich drüber rausgehen, voll. Ja. So. Es ist schon mega viel Aufwand, so ein blödes Let's Play. Also blöd ist es nicht, aber es ist halt mega viel Aufwand, ja. Es hat verregnet, genau, und es wird dunkel. Jetzt kann ich den gerade schlafen noch. Ich muss da noch einen Block wegmachen, weil es ist nicht rausgekommen. Und dann nachher baue ich das nächste Mal einen unterirdischen Part. Was läuft? Ein unterirdischer Part. Unterirdischer, was Part? Unterirdischer Weg. Von meinem Haus zu dem. Ja, den wollte ich dann auch noch verglasen, aber da kann ich erst im Part 8. Sieht schon noch geil aus, muss ich sagen, da mit den Bäumen. Was mache ich jetzt? Hm? Ich zähle, glaube, die Stufen, wie viel das es höher ist, kann sein, oder? Ja. Von mir ist höher, dass ich weiss, wo das ich den Gang muss bauen, genau voll. Ich glaube, 6 höher oder so, da überlege ich mir, wie viel ich muss runtergraben mit dem. Jetzt baue ich mein Bett irgendwo blöd hin, ist ein bisschen blöd geworden. Also besser gesagt, ja voll, da mache ich wahrscheinlich anders, ich tue die Kiste hier wegnehmen, würde ich sagen. Ich mache da wahrscheinlich so eine Art Schlafraum, und dann zwar eigentlich ist es egal, weil dann mache ich ja nachher eh in diesem Haus. Aber ich würde sagen, Kiste und so Zeug mache ich unten hier und da oben eher offen und Crafting. Also so eine Art Lagerraum und so Zeug. Und dann jetzt gehe ich ab, jetzt zählen. Jetzt geht's mir natürlich zu schnell. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Es müsste aber nur 6 eben gehen. Aber ist egal, da bin ich eigentlich zu tief, das ist schon easy. Da kann ich dort hinten noch einen gehen. Ich würde sagen, auf dieser Höhe graben wir mal rüber. Da habe ich wieder ein bisschen mehr Steine nachher, um die dort hinten weiterzubauen. So. Ach, immer da Pickel verschwenden. Ja. Und ich sage immer wieder das Gleiche, da müsst ihr, also, da müsst ihr mich darauf hinweisen, wenn es stört oder so, gell? Also zum Beispiel habe ich jetzt schon mega manchmal gesagt, dass ich soll sagen, so, dass ich jetzt wahrscheinlich das Zeug rausschneide, so offscreen gehen, Zeug farmen. Und was ich unbedingt noch muss machen, ihr habt ja gesehen, ich habe jetzt fast 5 Stacks Seeds, das ist schon gestört. Ich gehe unbedingt noch Seeds, nein, gehe Getreidefarm machen, einisch. Da mache ich wahrscheinlich auch mit euch zusammen. Aber zuerst baue ich da noch ein bisschen weiter im nächsten Part, würde ich sagen, oder? Dann mache ich gerade nachher jetzt den. Aber ich kann erst einen Tag später, ja, schon krass. Das ist schon krass, wie ihr immer in die Vergangenheit schaut. Mit diesen Let's Plays. Ah, jetzt habe ich wieder einen zu weit runtergegraben, super. Natürlich kein Clean Stone zum Füllen, muss wieder mit echtem Stone füllen, was nachher scheiße aussieht, aber egal. Nein, nicht echter Stone, eben. Cobblestone meine ich. So. Ich komme mit der Oberfläche und man sieht ja, dass ich eins tiefer bin. Nein, eigentlich stimmt's. Stimmt, hä, wie habe ich jetzt da gemacht? Das stimmt, egal. Das stimmt auf jeden Fall. Was bedeutet eigentlich die kleine Zahl dort unten? Ist das das 4 ist das Level, oder? Das heisst ja, dass ich Level 4 bin schon, oder? Ach. Voll blöd. So, jetzt mache ich da noch fertig und nachher gehe ich ein bisschen Sand farmen, würde ich sagen, hä? Obwohl ich es schon weiss. Kann ich voll auf die Folter spannen. Hm. Ah ja, was ich auch noch wollte fragen, wie gefällt doch euch das so mit der Musik, also nein, mit so Scary Musik und so und Oblivion, was bin ich jetzt immer vertont habe in den letzten, keine Ahnung, in den letzten 6, 7 Parts oder so. Wenn wir das Let's Play im Nachhinein, jetzt baue ich da hin, jetzt baue ich es gerade wieder weg, weil mir jetzt Sinn kommt, dass ich es mit Glas machen und das viel geiler wird aussehen. Und wenn man es nachher vertont, ist es irgendwie hure langweilig. Und vor allem weiss man, also es ist so, man wird nicht so abgelenkt von dem, was man sieht, weil man ja alles schon weiß und alles schon kennt und so weiter. Das wollen wir. Darum ist aber auch eine Gelegenheit, ja, mit der Axt go dort abbauen. Ach, immer wieder am Failen bin ich. So, jetzt gehe ich offscreen go Sand abbauen. Glaub's. Jetzt dann einmal. Nein, ich mache noch eine Schicht Stein hin. Nachher gehe ich offscreen go Sand abbauen. So, raufgumpen, ja. Jetzt kommen gerade ein paar Green Ray Fails, müsst ihr schauen. Ich habe irgendetwas Spannendes geschnitten von einem Multiplayer Let's Play oder so, was ich jetzt schon erzählt habe. Ah, so wenn ich die Blöcke immer falsch platziere, das passiert mir immer wieder. Aber ja, mir ist halt auch abgelenkt, wenn man dazu schnell komm. Aber eigentlich tue ich auch völlig überfordern. Ich sage immer so Zeug, jetzt kommt's, jetzt müsst ihr schauen, jetzt müsst ihr schauen. Ja, grad noch einmal. Grad noch einmal, jetzt grad noch einmal. Grad noch einmal, ja. Eben. Ich frage auch immer so Zeug, mega viel Zeug so in meinem Let's Play. So was für Filme ihr gut findet und wenn ich da mit der Musik soll machen, wenn ihr da findet und was ihr von dem und dem haltet und jetzt gerade nochmal drei, vier Fails. Und dann wird ich abgelenkt und dann schnell ich mich nicht einmal fertig und so weiter und ja, das ist vielleicht, ich weiß nicht, was ihr davon haltet. Jetzt stelle ich wieder eine Frage, aber was ihr davon haltet, wenn ich so viel Zeug frage und so, aber ich glaube schon gut, weil, ich meine, ja, ihr müsst sie nicht beantworten. Macht ihr meistens nicht. Jetzt auch nicht müssen schneiden, weil jemand reingekommen ist, ja. Habt ihr natürlich gar nicht mitbekommen, aber das ist halt ein bisschen blöd. So. Jetzt würde ich sagen, jetzt gehe ich mal raus da, gehe, offscreen ein bisschen Sand abbauen, hä? Ja. Was mache ich jetzt wieder? Das ist schon blöd, wenn ich nicht weiss, was ich vorhabe, oder? Ja. Komm, kommt doch. Ja, ich hätte wahrscheinlich gefragt, aber wie findet ihr es mit der Qualität? MC Staff hat, glaube ich, gesagt, es sei recht gut so. Aber jemand anders hat sich beschwert. Das Problem ist einfach, ich habe so eine verdammt langsame Internetverbindung. Jetzt baue ich da noch Reihe weg, stimmt, dass es ein bisschen schöner ist mit dem Glas. Und wenn ich es eben einfach 1080p mache und voller Qualität, so jetzt Windows Movie Maker oder so, dann, ja, dann ist es ein bisschen scheisse. Genau. Dann geht es für mich etwa 20 Stunden zum Hochladen und die Zeit kann ich mir nicht nehmen. Das habe ich am Anfang gemacht bei den ersten zwei Parts. Das Problem ist, der erste Upload nach 19 Stunden oder so abgebrochen. Und 20 Stunden geht es, wenn ich nichts anderes mache, wenn ich dann gleichzeitig noch da, das Internet sonst noch brauche. Dann geht es noch länger. Ja. Wir haben jetzt zwar... Ja. Wow. Black Screen. Genau, da habe ich es zusammengeschnitten. Genau, ich habe gesagt, dass ich noch ein bisschen Sand farmen jetzt wieder. Und nachher habe ich wieder angefangen aufnehmen. Das ist im Fall noch mühsam. Dass ich nicht, ich habe immer Zeug wollen anfangen machen. Also wenn ich nicht aufnehme, habe ich immer schon Zeug wollen machen. Seht ihr, jetzt habe ich da noch überall ein bisschen Zeug gebaut. So, und da habe ich jetzt aber da schon einen Durchgang wollen machen mit Wasser. Habe es auch schon fast gemacht, aber nachher habe ich gedacht, dann mache ich den mit euch zusammen. Das ist, ja. Und jetzt fehle ich zuerst. So wie immer. Aber komm. So wie der nach Exitus Motto, ich bin kein Pro-Gamer, wie ist es gegangen? Aber es macht mir trotzdem Spaß, auch wenn ich viel feile oder so ähnlich. Ja, das ist auch bei mir so. Einmal bei Minecraft. So, endlich. Ja. Schön, hä? Wie, hey, Leute, wenn es jetzt wieder nicht würde aufnehmen. Aber die Verraschung ist, wenn es jetzt nicht aufnimmt, dann merkt ihr es gar nicht. Also, das ist halt immer so bei so Let's Plays. Jetzt mache ich es noch eins tiefer, dass ich noch Glas drüber machen kann. Logisch, oder? Ja, geht ja gar nicht. Weil, ah doch, dann mache ich da alles Glas, ja, voll easy. So, jetzt fange ich einfach Glas machen und merke, dass der Part gerade fertig ist. Ja, ciao zusammen. Peace, bis zum nächsten Part.